Der Winterabend Der Winterabend Das ist die Zeit der Arbeit Und der Fröhlichkeit Wenn die anderen nähen, stricken und spinnen Dann müssen wir Kinder auch was beginnen Wir dürfen nicht müßig sitzen und ruhen Wir haben auch unser Teil zu tun Wir müssen zum Morgen uns vorbereiten und vollenden Unsere Schularbeiten Und sind wir fertig mit Lesen und Schreiben Dann können wir unsere Kurzweil treiben Und ist der Abend auch noch so lang Wir kürzen ihn mit Spiel und Gesang Und wer ein hübsches Rätsel kann, der sagt's Und wir fangen zu raten an Das ist die Zeit des Schreiben em hide